Guten Tag, mein Name ist Patrick Eberhardt. Ich arbeite beim Eidgenössischen Büro für die Gleichstellung von Frau und Mann EBG als Lohngleichheitsexperte. Heute machen wir eine Lohngleichheitsanalyse mit unserem neuen Tool, dem Logip Modul 2. Damit haben auch kleine Unternehmen neu die Möglichkeit, Lohngleichheitsanalysen durchzuführen. Das können Sie selbstständig machen mit geringem Aufwand. Die Nutzung dazu ist kostenlos und anonym. Und falls Sie Fragen haben, steht Ihnen auch eine kostenlose Helpline zur Verfügung. Das Tool selbst können Sie unter logip.admin.ca darauf zugreifen. Das Tool wurde auch vom Bund selbst entwickelt und wird auch vom Bund selbst betrieben. Damit können wir sicherstellen, dass alle Sicherheitsvorgaben und Datenschutzbestimmungen strikt eingehalten werden. Und jetzt können wir eigentlich mit der Lohngleichheitsanalyse beginnen. Gleich auf der Startseite können Sie das Modul 2 auswählen. Das Modul 2 können Sie direkt hier auswählen. Es eignet sich für Unternehmen zwischen 2 und 49 Mitarbeitenden. Ich zeige Ihnen nun, was Sie vorbereiten müssen und wie Sie in wenigen Schritten zu einem Ergebnis kommen. Ich starte nun die Analyse. Oben sehen Sie die einzelnen Schritte, die Sie durchführen müssen, damit Sie eine Analyse durchführen können. Sie können im Tool sich selbst darüber navigieren oder unten über die Schaltfläche weiter und zurück. Vor der Durchführung der Lohngleichheitsanalyse müssen Sie gewisse Daten bereitstellen. Heute verwende ich die Vorlage des Datenblatts. Das können Sie auch auf unserer Webseite herunterladen. Ich öffne nun diese Datalist. Das ist eine Excel-Liste, die Sie vorgängig aufbereiten können. Sie müssen da gewisse Informationen eingeben. Es braucht eine Laufnummer oder eine Person, damit Sie die Person dann in den Daten wiedererkennen, wiederfinden. Wir brauchen eine Angabe zum Alter, das kann auch das Geburtsdatum sein. Wir brauchen eine Angabe zum Geschlecht der Personen, zum Dienstjahr, wie lange das eine Person im Unternehmen schon tätig ist, eine Information zur Ausbildung, zur Funktion. Dann brauchen wir eine Angabe, wie viel das die Person im Unternehmen arbeitet. Das können Personen im Monatslohn sein oder im Stundenlohn. Und ich brauche noch die Angaben zu den Löhnen. Wenn ich das aufbereitet habe, kann ich im Tool gleich weiterfahren und zum nächsten Schritt gehen und kann nun diese Daten einlesen. Dazu nehme ich diese Datalist, ziehe sie ins Tool hinein und lese sie dann ein. Die Daten sind jetzt im Browser gespeichert und können für die weitere Bearbeitung dann verwendet werden. Ich komme jetzt auf die Liste der Funktionen. Die kann ich hier eintragen. In meinem Fall habe ich die Funktionen schon in der Datalist eingetragen, daher erscheinen sie da. In diesem Unternehmen gibt es 3 Funktionen: die Administration, die Geschäftsleitung und Technikerinnen und Techniker. Wenn die Funktionen vollständig sind, kann ich weitergehen zu den nächsten Angaben. Auf der nächsten Seite gebe ich an, für welchen Referenzmonat und das Referenzmonat die Daten aufbereitet wurden. In meinem Fall habe ich der Oktober 2020 und ich muss angeben, wie viel das die betriebsübliche wöchentliche Arbeitszeit ist. In diesem Betrieb arbeiten wir 40 Stunden pro Woche. Weiter gebe ich an vom Datenformat, wie ich das gewählt habe, gebe da die entsprechenden Angaben ein und kann dann weitergehen. Ich gelange auf das Datenblatt prüfen. Hier sehe ich eine Zusammenfassung über die Datensätze, die eingelesen wurden. Ich sehe, in unserem Fall sind die 8 Datensätze, also die 8 Personen, die in diesem Unternehmen arbeiten, eingelesen worden. Das ist schon mal gut. Ich sehe, dass ich keinen Datensatz ausgeschlossen habe. Das Unternehmen beschäftigt zum Beispiel keine Lernende, daher können wir alle Personen für die Analyse berücksichtigen.
Ich sehe hier einen roten Wert. Rot heißt, dass es einen ungültigen Wert gibt. Ich soll den korrigieren. Das mache ich gleich unten bei den Daten. Da sehe ich beim IBAN, dass da der Grundlohn nicht drin ist. Das ist eine obligatorische Angabe. Wenn jemand gearbeitet hat in dieser Zeit, gebe ich da auch einen Grundlohn ein. In diesem Fall sind es 1700 Franken. Ich korrigiere diesen Wert und sehe dann auch, dass es jetzt ein gültiger Wert ist und kann zum nächsten gehen. Ich habe hier noch eine orange Markierung. Orange heißt, das ist ein auffälliger Wert. Der ist nicht primär falsch, aber es kann sein, dass bei der Eingabe ein Fehler passiert ist. In diesem Fall haben wir einen 13. Monatslohn anteilsmäßig für diesen Monat, der ist zu tief. Hier würde ich einen Zwölftel des Gesamtbetrags erwarten, in diesem Fall 550 Franken. Ich kann das korrigieren und sehe dann auch gleich, dass jetzt alle Daten gültig sind und dass ich keine ungültigen und auffälligen Werte mehr. Jetzt sind wir parat für den nächsten Schritt, wo es zur Funktionenbewertung geht. Die Funktionsbewertung ist entscheidend, denn in den meisten Unternehmen hängt der Lohn in hohem Maße von der ausgeübten Funktion ab. Die Bewertung erfolgt in 6 Merkmalsbereichen, die ich gleich zeige. Das erste Merkmal bezieht sich auf die Anforderungen an die Ausbildung. Das heißt, hier muss ich angeben, was typischerweise für die jeweilige Funktion für eine Ausbildung gefordert wird. Für die Administration in diesem Fall wird eine Berufsausbildung verlangt, also dass jemand eine Lehre abgeschlossen hat. Das ist die Anforderung an die Ausbildung für diese Funktion. Bei der Geschäftsleitung, da sind die Anforderungen etwas höher. Da zum Beispiel bei einer Neueinstellung würden wir sagen, dass es da mindestens einen Bachelorabschluss einer Universität oder Fachhochschule braucht. Für die Funktion der Technikerinnen und Techniker brauchen wir mindestens eine höhere Berufsausbildung, also für das reicht beispielsweise nur eine Lehre nicht mehr, da erwarten wir etwas mehr. Dasselbe können wir für den nächsten Merkmalsbereich, die Autonomie, machen. Ich sehe da auch eine Hilfe zur Bewertung, wenn ich genau wissen will, was darunter zu verstehen ist. Im Fall der Autonomie deckt das Bereiche wie Planung von Zeitpunkt und Reihenfolgen von Aufgaben ab oder das Handeln in eigenem Ermessen etc. Ich kann auch eine Hilfe einblenden, wo das noch ein bisschen näher beschrieben ist pro Merkmalsbereich, was dafür genau zu verstehen ist. Ich fülle das jetzt mal aus für diesen Bereich, gehe dann zum nächsten. Spezialwissen, das ist eine weitere Dimension, die ich eben für jede Funktion dann anschauen kann. Das ist auch nicht dasselbe wie jetzt die Autonomie oder was dann noch kommt, die Verantwortung, und schaue das speziell jetzt eben nochmals für jede Funktion an, wie sich das verhält. Ich gehe jetzt da jede Dimension durch, auch die Verantwortung, das ist ein eigener Bereich, wo es zum Beispiel um Themen wie Führungsverantwortung, das kann auch Begleitung von Lernenden sein, jetzt in diesem Beispiel nicht besonders relevant, weil wir keine Lernende haben, aber auch es kann eine Verantwortung für wertvolle Materialien oder Güter sein. Es geht weiter mit der Dimension der psychischen und sozialen Anforderungen. Da gehe ich genau gleich vor, ich bewerte das pro Funktion, wie es jetzt eben für diese Dimension, für diese Funktion genau aussieht. Dann sind wir schon bei der letzten Dimension. Hier geht es noch um die körperlichen Anforderungen und Belastungen, also wie viel Körperkraft zum Beispiel die Funktion bedingt, aber auch eine manuelle Geschicklichkeit geht darunter, oder auch um Belastungen wie große Hitze oder Kälte. Das ist jetzt in der Administration wahrscheinlich eher klein. Dasselbe für die Geschäftsleitung. Bei der Technik ist es ein bisschen höher.
und komme dann im letzten Schritt zu einer Übersicht, wo ich das nochmals alles schön sehe, wie jetzt diese Bewertungen vorgenommen wurden. Und hier kann ich nochmals vergleichen, wie jetzt die verschiedenen Funktionen sich da eben ausprägen und kann, wenn nötig, hier noch direkt dann Anpassungen vornehmen. Und da sind wir schon durch mit der Funktionsbewertung, kommen noch zum Schritt, wo ich noch weitere Angaben zum Unternehmen einfügen kann. Das ist optional und nützlich, wenn Sie auf dem Bericht diese Angaben dann noch sehen wollen. Wir sind schon beim letzten Schritt, bei der Analyse durchführen. Hier bestätige ich, dass ich den Disclaimer gelesen habe und die Analyse ist jetzt parat. Beim Starten dieser Analyse werden nun Daten über eine sichere Verbindung und anonymisiert an einen Server des Bundes übermittelt, damit die statistische Berechnung durchgeführt wurde. Das passiert im Hintergrund. Weitere Daten werden dann nicht gespeichert. Also die Daten bleiben in der Hoheit von Ihnen und es gibt da keine Übermittlung auch an Dritte. Die verwendete Methode, die da angewendet wird, ist wissenschaftlich validiert und wird auch beispielsweise regelmäßig in Gerichtsfragen zu Lohnfragen verwendet. Ich führe nun die Analyse durch und bekomme sogleich das Ergebnis. Was bekommen wir nun als Ergebnis? Da keine Daten gespeichert werden, haben wir jederzeit die Möglichkeit, Zwischenergebnisse oder Ergebnisse über die Funktion Export im Datenblatt lokal als Excel-Datei zu speichern. Unten sehe ich die Hauptergebnisse aus der Analyse. Ich habe ein Ergebnis auf Unternehmensebene, Funktionsebene und Personenebene. Ich beginne mit dem ersten der Unternehmensebene und sehe hier, dass wir für unsere Tech GmbH für den Monat Oktober 2020 eine Analyse gemacht haben. Wir haben 8 Mitarbeitende, 4 Frauen, 4 Männer und all diese wurden auch in der Analyse berücksichtigt. In der Mitte wird nun der Gesamtscore angezeigt. Er zeigt an, ob in Anbetracht von Funktion, persönlicher Erfahrung und Ausbildung Frauen oder Männer zu wenig verdienen. In diesem Fall wurde ein Gesamtscore von 5 errechnet. Dem Interpretationstext ist zu entnehmen, dass damit ein gewisses Risiko eines Ungleichgewichtes zu Ungunsten der Frauen besteht. Genauer ergab die Analyse 4 Vergleichspaaren zu Ungunsten von Frauen mit einem durchschnittlichen Lohnunterschied von 27,6%. Ein Risikopaar besteht, wenn eine Frau oder ein Mann für gleichwertige oder höher bewertete Arbeit einen unerwarteten Lohnunterschied von mindestens 5% haben. Das Ergebnis der Lohngleichheitsanalyse können Sie auch noch als PDF-Datei in einer Zusammenfassung herunterladen. Wenn wir weiter oben zur Funktionsebene wechseln, können wir unsere Analyse weiter vertiefen. Hier erkenne ich, in welchen Funktionen sich ein solches Risikopaar befindet. In unserem Unternehmen haben wir 3 Technikerinnen und 2 Techniker. In unserem Fall hat sich gezeigt, dass 2 Technikerinnen im Vergleich zu den Technikern einen unerwartet tiefen Lohn haben. Wenn ich diese Fälle nun nicht berücksichtigen würde in der Analyse, respektive diese Löhne erhöhen würden, würde der Gesamtscore auf noch 1 sinken. 1 ist ein sehr geringer Wert. Weiter vertiefen kann ich die Analyse nun, wenn ich auf die Personenebene gehe. Hier sehe ich nun, dass die Laufnummer 3, das ist Emilia in unserem Betrieb, gegenüber der Laufnummer 2, Carlo, in derselben Funktion fast 60% weniger verdient. Das, obwohl Emilia schon viel länger im Betrieb ist als Carlo. Unten werden weitere solche Vergleiche aufgeführt. Auch hier sämtliche Ergebnisse
kann ich über die Exportfunktion lokal speichern und weiter studieren. Da sind wir eigentlich schon durch mit unserer Analyse. Im Cockpit sehen wir jetzt noch weitere interessante Informationen, die wir bei Bedarf anschauen können. Wir sehen was zum Personalbestand, zum Gesamtverdienst, zu der Lohnverteilung, zum Funktionswert, zu den Funktionsstatistiken, zu personen- und stellenbezogenen Merkmalen, zum Personalaufwand und noch Kennzahlen zur Methodik. Ich zeige Ihnen kurz noch den Funktionswert. Hier sehen wir unten den Funktionswert unserer 3 Funktionen. Den ergibt sich aus der Bewertung, die wir vorhin gemacht haben. Und da sehen wir, dass die tiefer bewerteten Funktionen einen tieferen standardisierten Gesamtverdienst haben. Je höher der Funktionswert ist, der sich auf die Bewertung bezüglich zum Beispiel der Autonomie, der Verantwortung bezieht, desto höher ist auch in diesem Betrieb der Lohn. Das ist ja auch keine Überraschung und ist so zu erwarten. Gerne zeige ich Ihnen auch noch kurz, was Sie bei der Funktionsstatistiken sehen. Hier sind wieder alle 3 Funktionen aufgelistet: Geschäftsleitung, Technik und Administration. Wir sehen hier die Bewertung, die wir vorgenommen haben, den Funktionswert. Die Administration ist hier mit 20 bewertet, Technik ist höher und am höchsten die Geschäftsleitung. Zu den einzelnen Funktionen haben wir dann noch die Durchschnittslöhne nach Geschlecht. Ich sehe, was die Männer in dieser Funktion verdienen und die Frauen. In der Funktion der Technik sehen wir beispielsweise, dass die Frauen gesamthaft auch etwas weniger verdienen als die Männer. Weiter sehen wir Angaben, wie viele Männer und Frauen in der jeweiligen Funktion beschäftigt sind. Wir sehen auch, wie sich das Alter verteilt oder wie lange die Personen schon im Unternehmen beschäftigt sind. Weitere Informationen zu Logib und zur Thematik Lohngleichheit finden Sie auch unter www.logib.ch. Im Tool selbst und der Hilfe finden Sie noch eine Wegleitung, also die Anleitung zum Tool, eine FAQ. Sie haben auch einen Testdatensatz zur Verfügung. Sie haben die Helpline hier, die Sie telefonisch oder per E-Mail erreichen können. Und auf unserer Website finden Sie noch zusätzliche Angebote, wie beispielsweise Workshops, welche in der ganzen Schweiz auf Deutsch und Französisch und teilweise auch auf Italienisch zur Verfügung stehen. Hier bin ich schon am Schluss dieser Präsentation. Es bleibt mir, mich bei Ihnen herzlich zu bedanken für das Interesse und wünsche Ihnen viel Erfolg bei Ihrer eigenen Lohngleichheitsanalyse. Vielen Dank.